Der Glaube ist wichtig. Doch welcher ist richtig? Der an Gott, Odin, Allah, oder der an Buda? Muslimisch, katholisch, evangelisch, Zeugen, Jehova? Für mich ist es meiner. Für dich ist es deiner. Doch die universelle Gemeinsamkeit ist Liebe im Herzen und persönliche Mitmenschlichkeit. Nicht anonym spenden etc. Hilfe immer nur persönlich. Die Hoffnungslosigkeit, den Glauben verlieren, kann einem das ganze Leben ruinieren. Doch das will ich nicht. Darauf bin ich nicht erpicht. Dich mit dieser Frage so zu bedrängen und so die noch einseitige Liebe zu erhängen. Und ich werde mich niemals über dich erheben. Will dir eine schönere, bessere Zukunft geben? Mit meinem Glauben bin ich erst das, was ich bin. Auch wenn dadurch dein Bild von mir, Informatiker, ist dahin. Denn mein Glaube ist wunderschön, voll Liebe und Treue. Und ich pflege ihn und bestärke ihn jeden Tag aufs Neue. Diesen Teil, der Glaube von mir, werde ich nie hergeben. Ist unerschütterlich, übersteht selbst stärkste Erdbeben. Ich kann nur anbieten, ihn mit mir gemeinsam zu erleben. Denn er kann die Zuversicht, das Glück zum Himmel heben. Glaube, auch an mich, meine Fähigkeiten, meine Tugenden, ist das, worauf ich gerne baue. Auch das, worauf ich immer vertraue. Glaube ist es auch, warum ich zuversichtlich in Zukunft schaue. Auch das, wofür ich stets mutig einstehe. Glaube starker Begleiter, mit dem ich mutig durchs Leben gehe. Auf das ich meine Bestimmung erfülle und vor Gott bestehe. Na wie heißt denn nun diese Kirche, die Sekte, die Religion? Ist wie ein Fels in der Brandung, seit 2000 Jahre schon. Ist standhaft, trotz den Widrigkeiten, wird nicht daran zerbrechen. Unbeeindruckt von Zeitgeist wären Angriffen Schmutzverbrechen. Dieser spezielle Glaube ist selten, doch er kann nur gewinnen. Niemals kann Opferbereitschaft, Tugend, Ehre, Treue zerrinnen. Ja, tiefer, fester, unbändiger Glaube erfüllt mich. Schon in naher Zukunft wohl dann auch wieder dich. Du bist täglich umgeben von blindem Vertrauen festem Glauben. Schau einfach mal deinem Lind in seine klaren, ehrlichen Augen. Er sieht deine Güte, deine Wärme, Liebe, herzliche Mütterlichkeit. Warum nur behauptet deine Mutti genau das Gegenteil? Ich glaube tief drinnen, in will auch sie nur dein größtes Glück. Und hält auf dich, ihr Kindchen, auch wenn sie's nicht sagt, sehr. Sehr. Große Stücke. Nicht alle Menschen sind von Typ her herzlich offen, zeigen Wärme. Drum sei ruhig ein wenig stolz, dass ich so von dir ehrlich schwärme. Und wenn ich dann ganz, ganz viel Glück habe, teilen wir diesen Glauben an allen kommenden Tagen. Doch auch ohne mein Glück, du wirst viel gewinnen. Zuversicht, Hoffnung, Liebe, Zukunft werden in dein Leben rinnen. Du bist mutig, tüchtig, entschlossen, begehrenswert, schlau, bescheiden. Nichts und niemand kann dich von deiner Erfüllung dann scheiden. Bist eine tolle Frau, prima Mutter, eine ritterliche Persönlichkeit. Dies Kompliment ist nicht mehr steigerungsfähig. Ich glaube das Glück hält gerade für dich noch viele tolle Überraschungen bereit. Ich bewundere dich ehrlich, schaue zu dir und deiner Leistung auf. Langsam löse ich das Rätsel des Glaubens nun auf. Dieser Glaube ist genial und auch noch einfach dazu. Verursacht hat den Glauben eigentlich. Dein Anmut, deine Augen, du. Ich glaube an das Gute im Menschen, speziell in dir. Ich glaube an die große Liebe, speziell mit dir. Ich glaube das tausendmal erfüllender als Nehmen ist das Lieben und Geben. Ich glaube an dein glückliches, gesundes, langes, fröhliches, reiches Leben. Ich glaube du die Prüfungen des Lebens schon bestanden hast. Nun kehren mehr Harmonie, Frieden, Wohlstand ein, ohne Hast. Ich glaube, dass der Himmel Engelchen ganz glücklich sehen will. Kein Stress, kein Weinen, Trauer mehr, Glücksmomente ganz still. Ich glaube, dass der Liebe Gott persönlich dich nun behüten wird. Drum, gab er dir dieses einzigartige Leuchten in die Augen, so zart. Ich glaube, dass gerade du verdienst das größte Glück auf Erden. Du weißt, du solltest eigentlich ein himmlischer Engel werden. Doch du bist wundervollste Mutti und supertollste Frau, hier auf unserer Mutter Erde. Ertrugst schon viel Leid, Kummer, Trauer, meist ohne Beschwerde. Doch die alte traurige Zeit ist nun endgültig vorbei. Wohnung, Beziehung, Autopartner, alles ist bald harmonisch neu. Ich glaube, nein, ich weiß, du bringst auch mich zum Weinen. Wenn deine einzigartig schönen Edelsteine, Augen, wieder so mild anmutig scheinen. Und verbreiten ihr ganz sanftes, romantisches, wunderschönes, warmes Licht. Das will ich auch beschleunigen mit diesem Gedicht, doch nicht nur damit. Wenn du dann wieder richtig fröhlich und glücklich, dann weine ich vor Glück. Das ist männliche Gefühlsstärke, von Schwäche, Memme kein Stück. Seinen großen Schwarm, seinen Lieben, seiner Familie alles zu geben. Das ist mit der aller, höchste Sinn in des Mannes Leben. Vielen Dank. Vielen Dank.